Sofort fängt der Hans an, unter den Eichwurzeln rumwühlen und findet auf einmal eine Flasche, so eine ganze Gespässige aus blauem Glas. Und wo er sie gegen das Licht hebt, sieht er drin eine merkwürdige kleine Gestalt, fast wie ein Frosch. Sie ist aufgeregt auf und ab gekopset und hat immer gerufen. Der Hans hat nichts Böses gedacht, zücht den Stöpsel aus dieser Flasche raus und sofort schießt den Geist für. Er wird größer und größer und größer. Und jetzt steht da ein entsetzlicher Kerl. Groß wie ein Baum, mit Glotzaugen und mit einem Maul wie einer riesige Krott und er ruft: Weißt du, was ich jetzt mit dir mache? Weißt du, was du für einen Lohn bekommst? Nein, wie soll ich das können wissen? Aber es wird dann schon etwas recht sein, oder? Der Hals dreht rum. Und zwar sofort. Du, gell, du. Da hättest du mir auch vorher können sagen. Und dann hätte ich dich zappeln lassen, du Grüssel, du.